Novene zum heiligsten Antlitz Jesu, dritter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der die des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Schwester Maria vom heiligen Petrus sagt: Ich vernahm vom göttlichen Erlöser, dass die Glaubensverächter unserer Tage durch ihre Gotteslästerungen die Beschimpfungen erneuern, die dem heiligsten Antlitz während seines Leidens und Sterbens zugefügt worden sind. Ferner sagte er mir, ich müsse den Eifer der frommen Veronika nachahmen, die sich mutig durch die Menge der Feinde drängte. Ich will nun im Geiste der Liebe und Sühne das göttliche Antlitz betrachten und verehren. Ewiger Vater, ich opfere dir durch die reinsten Hände Mariens das anbetungswürdige Antlitz deines lieben Sohnes aufzusöhnen für die Lästerungen deines heiligen Namens und zur Bekehrung der armen Sünde. Mildreichster Jesus, in tiefer Ehrfurcht bete ich dein heiligstes Antlitz an, das deinen innersten Seelenschmerz und die Liebe deines Herzens widerspiegelt. Um deines heiligen Antlitzes willen, o Jesus, bewahre mich vor aller Unehrbietigkeit in deiner heiligen Gegenwart, vor Lauheit und Gleichgültigkeit gegen dein Sakrament der Liebe und vor unwürdigem Empfang der heiligen Kommunion. Um deines heiligen Antlitzes willen, o Jesus, schließe die Priester in dein verwundetes Herz ein und bewahre sie rein. Lasse sie wachsen in der Liebe und Treue zu dir und schütze sie durch dein heiliges Antlitz vor der Ansteckung der Welt. Gib, dass deine Priester sich mit ganzer Kraft dafür einsetzen, dass in ihnen und in den ihnen anvertrauten Gläubigen das Bild deines heiligsten Antlitzes aufleuchte zum Zeugnis für die ungläubige Welt. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme,
jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine heiligste Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, o Jesus, präge die Züge deines heiligsten Antlitzes auf ewig unseren Herzen ein. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Beten das dritte Gesetzchen vom Rosenkranz zum heiligsten Antlitz. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott. Erbarme dich unser und der ganzen Welt. Herr, zeige uns dein Antlitz. Und wir werden gerettet werden. Himmlischer Vater, wir opfern dir die unendlichen Verdienste und Schmerzen des heiligsten Antlitzes Jesu auf. Sein kostbares Blut, seine Wunden und Tränen zu deiner größeren Ehre und für das Heil unserer Seelen.
Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. Heiligstes Antlitz in unendlicher Liebe, bittere Tränen vergießen. Erbarme dich unser, wir rufen zu dir. O heiligstes Antlitz Jesu, von Wunden und Blut entstellt, du Offenbarung der göttlichen Liebe und Barmherzigkeit. Wir beten dich an durch das schmerzhafte, unbefleckte Herz Mariens und möchten dir im Namen und für alle Seelen Sühne leisten, für alle Beleidigungen, die dir zugefügt wurden. Gib, dass wir die Prüfungen und Leiden unseres Lebens in geduldiger Liebe auf uns nehmen, um sie vereint mit deinem unendlichen Opfer, dem himmlischen Vater, zur Genugtuung darzubringen, für die Rettung der Seelen. Lass uns, o Herr, die wir heute dein schmerzensreiches Antlitz verehren, einst im Himmel dein glorreiches Antlitz schauen und dich mit Maria, deiner Mutter, allen Engeln und Heiligen ewig Lob preisen. Amen. Stille Betrachtungen aus Jesus Christus, Lamm und schöner Hirt, Begegnung mit dem Schleier aus meiner Pelle.
Gott, dein guter Segen. Gott, ein guter Segen, wie ein großes Feld, hoch und weit es gespannt über unsere Welt. Guter Gott, ich bitte dich, schütze und bewahre mich, zieh mich unter deinem Segen, leben und ihn weitergeben. Bleibe bei uns aller Zeit. Segne uns, segne uns, denn der Weg ist weit. Segne uns, segne uns, denn der Weg ist weit. Gott, dein guter Segen ist wie ein helles Licht, leuchte weit alle Zeit in der Finsternis. Der Gott, ich bitte dich, leuchte und erhelle mich, lass mich unter deinem Segen leben und ihn weitergeben. Bleibe bei uns aller Zeit, segne uns, denn der Weg ist weit. Segne uns, denn der Weg ist weit. Gott, dein guter Segen ist wie des Freundes Hand, die mich hält, die mich führt in ein weites Land. Der Gott, ich bitte dich, führe und begleite mich, lass mich unter deinem Segen leben und ihn weitergeben. Bei uns aller Zeit, segne uns, denn der Weg ist weit. Segne uns, denn der Weg ist weit. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.